Musik Zeigt euch mir, wer ruft den Meister der Yellow Lantern? Ich weiß, dein Ring funktioniert mit Angst, aber Liebe siegt über alles. Die Liebe kann das Monster der Angst nicht aufhalten. Ich liebe es, dich zu enttäuschen, Sinestro. Spüre meine grenzenloser Wut! Du bist immer so wütend, Adrussidus. Saint Walker, hilf mir! Ähm, die Macht in meinem Ring ist die der Hoffnung, aber sie kann nur einem Green Lantern wirklich helfen. Oh, ich liebe Helm. Kommt er auf? Nun sind wir in der Überzahl. Sagt uns, warum ihr uns hergebracht habt. Zalt, deshalb bin ich hier. Indigo 1, schaff mir das Ding vom Hals. Ich kann dich sehr gut verstehen, La Fleece. Aber wir haben euch nicht hergeholt. Moment mal, wenn uns keiner von uns hierhergebracht hat, wer war es dann? Das war gut, ich! Ja! Bist du sicher, dass Killer Croc hier lang ist, Batman? Er ist ins Stadtarchiv eingebrochen. Gleich da hinten. Und dann hat er etwas gegessen. Genau hier. Ah! Bist du sicher, dass es eine gute Idee ist, Killer Croc in die Kanalisation zu folgen? Wir müssen herausfinden, was er vorhat. Los! Hey, Batman! Ich bin es, Batmite! Dein größter Fan im ganzen Universum! Ich habe beschlossen, mitzukommen und dir zu helfen. Oh, das wird ja sowas von toll! Okay, lasst doch ... Die Plane und blöda müssen daها wohnen gehen. Nett! Höchste Zeit, hier mal sauber zu machen! Wunderschöne Zeit und Wunderschöne Zeit, dann Wunderschöne Zeit, in den Kniemusten! Durch die Blumen im Moment! 2 3 4 4 4 4 5 6 5 5 5 6 Das war's für heute. Hey, du hast es geschafft! Du klingst überrascht. Du klingst überrascht. Dein Anzug sollte dich vor dem giftigen Schleim schützen, Robin. Okay, aber du bezahlst die Rechnung für die Reinigung. Hier ist von unserem letzten Kampf gegen den Joker immer noch alles kaputt. Das war eine Menge sinnlose Zerstörung für einen Tag. Das war eine Menge sinnlose Zerstörung. Und das war eine Menge sinnlose Zerstörung. Das war's für heute. Das war's für heute. Tja, ich denke, etwas mehr Zerstörung kann nicht schaden. Lass uns einfach weiter. Vorsicht, Robin. Diese Lupen sehen etwas rutschig aus. Pimp! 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 West aus dem Fernsehen. Könntet ihr mir vielleicht helfen? Hilfe! Hallo, ich bin Adam West aus dem Fernsehen. Könntet ihr mir vielleicht helfen? Ich frage mich, ob wir vielleicht lieber Verbrecher aus schicken Wohngegenden verfolgen sollten. Robin, wir müssen unsere Arbeit machen, auch wenn du Angst hast. Hey! Wer sagt denn, dass ich Angst habe? Hast du gar keine Angst? Fledermäuse und Draten haben viel gemein. Du bist gar keine Fledermaus. Du wirst noch lernen, dass deine Emotionen eine Schwäche sind. Beim Kampf gegen das Verbrechen muss man sie beherrschen. Also, ich kann Angst haben und trotzdem verbrechen. Sucht ihr mich? Liegt es an mir oder sieht Killer Croc irgendwie größer aus als vorher? Je größer er ist, umso tiefer wird er fallen. Danke. Bei der Vorstellung fühle ich mich direkt viel wohler. Geh! Schon wieder Flattermann und der Holzkopf! Ihr kriegt mich nicht! Das werden wir sehen, Killer Croc. Jetzt ereilt dich die Gerechtigkeit. Ja! Dem stimme ich zu! Hä! Zum Glück habe ich hier unten ein paar Freunde. Schnappt sie! Robin, wir brauchen etwas, um ihn auszuschalten. Sieh dich mal um. Etwas, um ein Riesen-Krokodil einzufangen? Ah, herrje! Ah, herrje! Oh, wasser? Oh, wasser? Oh, wasser? Oh, wasser? Ah, wasser? Oh, wasser? Äh, das ist doch alles. Oh. Ah, wasser? Komm her, du kleine Naga! Ich freie hier ordentlich, ein Südler! Damit dauert das Klammertum. Wir müssen ihn treffen, wenn er verwundbar ist. Jetzt haben wir dich! Wir brauchen nicht! Immerhin hatte ich keine Angst! Nein, du warst stolz auf dich! Das ist auch eine Emotion! Bei dem Job lernt man nie aus! Ich hab die Pläne der Kanalisation! Bethlehem und Slavin waren hier? Und ich konnte nicht mal Hallo sagen! Ich dachte wir hätten einen straffen Zeitplan, Joker! Hey, ich habe uns aus Arkham Asylum befreit! Kann man es mir übel nehmen, dass ich mal die Abendluft genießen möchte? Es stinkt etwas gewaltig! Ich nicht stinkend! Ich glaube sie meint den Kanal! Grabe!